Es gibt diese Orte, die man einmal selbst gesehen haben möchte. Dieser ist meiner. Die wohl belebteste Kreuzung der Welt, Shibuya Crossing, mitten in Tokio. Wir sind Nina und Felix und wollen hier alles ausprobieren. Ganz nah ran an die japanische Kultur. Sie lachen immer so fröhlich, wenn sie es richtig eng ziehen. Japan, das ist Tradition und Fortschritt. Popkultur und Kulinarik. Mit öffentlichen Verkehrsmitteln geht es von Tokio nach Kyoto, Nara, Osaka, Koyasan bis nach Katsura. Tokio, die Megametropole. Einen Überblick gibt's auf der Aussichtsplattform Shibuya Sky, 229 Meter oberhalb von Shibuya. Der Ballungsraum Tokio ist mit 37,2 Millionen Menschen die größte Stadt der Welt. Das hier ist kein Souvenirshop, sondern die Besonderheit des Gotokuji-Tempels. Der Tempel liegt nicht ganz zentral in Tokio, trotzdem wollte ich unbedingt hierher. Junko wird mir das Geheimnis der winkenden Katzen verraten. Läute die Glocke, Wofür? um die Götter zu rufen. Okay. Und dann nimm deine Hände zusammen und bete. Wünsch dir etwas. Ich dachte immer, dass die Winkekatze aus China kommt. Das stimmt nicht. Normalerweise hat sie den Buchstaben für Geld hier auf dem Bauch. Das bedeutet, dass sie mit der linken Hand die Menschen und mit der rechten das Glück einlädt, das Geld. Viele Restaurants haben so eine Katze, damit sie mehr Gäste einlädt, hereinzukommen. Mehr Kundschaft. Die Legende des Katzentempels? Im 17. Jahrhundert soll ein Mönch mit einer Hauskatze hier gelebt haben. Während eines schweren Sturms winkte die Katze einen Samurai ins Innere und rettete ihn so vor einem Blitzeinschlag. Aus Dankbarkeit widmete er der Katze diesen kleinen Schrein. Heute opfern Menschen Katzenfiguren in der Hoffnung, dass ein Wunsch wahr wird. Das hier bedeutet, ich habe die Prüfung bestanden. Vielen Dank. Das kann auch ein Wunsch sein? Ja, und bei dieser Person ist er wahr geworden. Ich muss hier unbedingt eine Katze kaufen. Entweder kann man seine Katze mit Wunsch hier platzieren oder man kauft eine und bringt sie zum Tempel zurück, wenn der Wunsch in Erfüllung gegangen ist. Über 10.000 stehen hier schon. Die Katzen, die gehen auf jeden Fall sehr gut, weil die Hälfte von denen waren schon ausverkauft. Also es gab nur noch ganz wenige Größen. Die kommt mit nach Deutschland und da kommt jetzt ein Wunsch drauf. Diese Holztafeln nennt man Ema. Die gibt es in fast allen Tempeln in Japan zu kaufen. Und dann musst du am Ende auch deinen Namen schreiben, damit der Gott weiß, wessen Wunsch es ist. Es ist wirklich schwierig, ob es ein persönlicher Wunsch für mich oder ein Wunsch für alle sein soll. Nun, normalerweise ist es ein persönlicher Wunsch. Was ich mir wünsche, das verrate ich später. Hinter dieser unscheinbaren Tür wird der älteste Sport des Landes trainiert. Das Ziel des Sumo-Rings, den Gegner aus dem abgesteckten Kreis zu stoßen. So ein Kampf ist meist schon nach wenigen Sekunden vorbei. Diese Ringer sind noch in der Ausbildung. Das sieht man auch daran, dass ihre Haare noch zu kurz für den klassischen Dutt sind.
Ursprünglich wurden Sumo-Ringkämpfe in den japanischen Shinto-Schreinen zu Ehren der Götter durchgeführt. Der religiöse Aspekt ist heute immer noch wichtig und sorgt auch dafür, dass Sumo ein hohes Ansehen in der Gesellschaft genießt. Mir als Frau ist es nicht einmal erlaubt, auch nur einen Fuß in den Ring zu setzen. Es mag ein alter Brauch oder eine Tradition sein, aber ursprünglich ist der Gott des Sumo ein männlicher Gott. Und er wird wütend, wenn eine Frau in den Ring steigt. Nun, wie soll ich es ausdrücken? Ich kann es nicht gut erklären. Aber Frauen haben ihre Menstruation, wenn sie erwachsen sind. Also, der Gott wird wütend. Wie soll ich es sagen? Es ist schon seit langer Zeit Tradition, dass Frauen dort nicht reingelassen werden. Und der Sumo-Verband wehrt sich gegen eine Öffnung. Also muss Felix ran. Kämpfen stand nicht in meinem Vertrag. 500 Kniebeugen machen die Sumo-Ringer jeden Tag. 2-mal täglich wird hier trainiert. Wie geht's dir? Ja, ist anstrengend. Kniebeugen halt, ne? Ich glaube, er ist aber ganz zufrieden mit dir. I don't know. Ist er gut? Noch nicht ganz. Ich muss noch ein bisschen üben. Aber irgendwann wird's dann. Er war wirklich gut. Viel besser als ich damals, als ich mit dem Sumo-Ringen angefangen habe. Der Schwerpunkt des Körpers ist sehr niedrig. Und deine Bewegungen, wie du mit den Füßen gerutscht bist, die waren ziemlich gut. Als ich Anfänger war, konnte ich das noch nicht. Ich konnte nicht so tief runtergehen. Essen ist hier Teil des Trainings und wir sind eingeladen. Chanko, das ist ein proteinreicher Eintopf, den alle Sumo-Ringer essen. Den gibt es hier in unterschiedlichen Varianten jeden Tag. Sehr gut, lecker. Es schmeckt wie ein Eintopf eigentlich. Da ist ein bisschen Kohl drin, Fleisch und Pilze. Sehr würzig, aber jetzt nicht scharf. Ist echt lecker. Zu mehreren Schüsseln Chanko essen die Ringer noch 4 große Schüsseln Reis. Je mehr Körpergewicht, desto schwerer ist es für den Gegner, sie aus dem Ring zu schieben. Master Ajigawa erinnert sich an seine aktive Zeit als Sumo-Ringer. Da ich sehr dünn war, wurde mir gesagt, dass ich die ganze Zeit essen muss. Ich muss essen. Und so habe ich das Essen geübt und manchmal habe ich gegessen und beim Essen geweint. Vermissen Sie jetzt, wo Sie im Ruhestand sind, das Essen sehr? Ich vermisse es, viel zu essen. Aber da ich schon lange so viel esse, esse ich eben immer noch viel, auch wenn ich es nicht sollte. Zwischen 19 und 24 Jahren sind diese Schüler alt und in ein paar Jahren stehen für sie die ersten Turniere an. Vom berühmtesten Sport zum berühmtesten Filmmonster hoch oben über den Dächern Tokios. 52 Meter hoch, so groß wie der Original Godzilla. Wir dürfen einen Blick in die Godzilla Rooms des angrenzenden Hotels werfen. Das ist doch mal eine schöne Aussicht, wenn man morgens aufwacht, oder? Und als erstes das sieht. Oh Gott, man erschreckt sich erstmal zu Tode. Oh. Krass.
Boah, das ist echt für die Ultras. Ich glaube, da könnte ich nicht so gut schlafen. So sehr ich Godzilla liebe, aber wenn einen dieser Freund hier morgens als erstes anguckt. Oh. Wer nicht im Hotel wohnt, kann im Café auf der Dachterrasse einkehren, um einmal den Atem von Godzilla zu spüren. Bist du schon wahnsinnig aufgeregt? Nee, ich habe das Gefühl, dich catcht das ein bisschen mehr. Mich catcht das voll. Das war wie damals mit 12 Jahren im Kino. Ich kann nicht verstehen, warum dich das so gar nicht greift, Felix. Wir werden nochmal nach Tokio zurückkommen. Okay, der Zug fährt in 3 Minuten und wir haben überhaupt keine Ahnung, wo wir hin müssen. Es läuft. Das ist Du wolltest nicht rennen, Nina. Das ist Mist, wenn die Züge so pünktlich fahren, ne? Aber zum Glück kommt bald der nächste. Unser Plan? Mit dem Hochgeschwindigkeitszug Shinkansen nach Kyoto. Aber zwischendurch aussteigen und einen Blick auf den Fuji werfen, wenn er sich denn zeigt. Japans höchster und heiliger Berg. Zu dieser Jahreszeit ist der Fuji für Besteigungen geschlossen. Ich habe mir das so richtig schön vorgestellt. Ich fliege so über den See und du siehst in der Spiegelung so den Vulkan im Hintergrund. Ja, jetzt habe ich so eine kleine Ecke bekommen, aber vielleicht zieht es ja alles noch auf. Ja. Hier sagt man, dass sie, ja, Fuji ist eine Göttin, sich in den Wolken versteckt, sobald sie einen Mann sieht, da sie schüchtern ist. Aber auch bei Frauen versteckt sie sich aus Eifersucht. Es ist also nicht ganz einfach. Über 1000 Jahre war Kyoto die Hauptstadt des Kaiserreichs. Im Zweiten Weltkrieg blieb sie als einzige Millionenstadt in Japan unversehrt. Klar, dass diese Stadt auf kaum einer Japanreise fehlt. Und wer an Japan denkt, hat wahrscheinlich solche Bilder im Kopf. Das Geisha-Viertel Gion ist der ideale Fotospot für Verlobungs- und Hochzeitsfotos. Oder für das traditionelle Foto zum 20. Geburtstag im Kimono. Der ist zwar keine Alltagskleidung mehr, aber für besondere Anlässe wird er bis heute getragen. Und auch mir steht eine besondere Begegnung bevor. Bist du happy mit der Entscheidung? Ich kann mir mich einfach sowieso in keinem von denen hier vorstellen, aber den finde ich ganz gut. Ich finde, der sieht so ein bisschen retro aus. Kimono bedeutet übersetzt einfach nur Anziehsache. Und das mit dem Anziehen ist auch tatsächlich so eine Sache. Ein Unterkleid, ein Unterrock, eine Kragenbluse, dann erst kommt der eigentliche Kimono. Insgesamt 10 Schnüre und Gürtel bekomme ich umgebunden. Sie lachen immer so fröhlich, wenn sie es richtig eng ziehen. Das Ziel, es soll keine Kurve mehr zu sehen sein, eher eine Röhrenform, hatte ich mir irgendwie bequemer vorgestellt. Trägst du gerne Kimono? Ja, ich mag den Kimono. Der ist so schön. Aber auch für mich ist es schwierig, ihn zu tragen. Ich soll so richtig ordentlich aussehen. Ich wünschte, ich würde ein bisschen besser Luft kriegen, das wäre schön. Aber ansonsten finde ich, ist das auf jeden Fall total spannend, weil ich merke schon im Sitzen, dass ich total aufrecht sitze, weil das ist eigentlich wie so ein Korsett. Ich meine, da ist, hör mal.
Ich bin mit einer Maiko verabredet. So heißen die Schülerinnen, die nach einer langen Ausbildung später als Geisha arbeiten. Das hier ist Kanozutsu. Das ist nicht ihr wirklicher Name, sondern ihr Maiko-Name und bedeutet in etwa Wunsch wird wahr. Um direkt mit einem Klischee aufzuräumen, Geishas sind keine Sexarbeiterinnen. Sie sind Künstlerinnen, die alte japanische Fertigkeiten beherrschen. Kanozutsu ist 16 Jahre alt und seit einem halben Jahr in der Ausbildung. Bisher kann sie nur 2 Tänze. Sie muss sich noch 100 weitere draufschaffen. Ich will wissen, wie es sich anfühlt, wenn jede kleinste Bewegung sitzen muss. Und scheitere schon, bevor es überhaupt ans Tanzen geht. Ich habe keine Ahnung, wie ich hier gerade wieder hochkommen soll in diesem... Oh, ich muss mich wieder hinsetzen? Ich bin falsch aufgestanden. Ja. Ich versuch's nochmal. Können wir es zusammen machen? Nice. In ihren Tänzen erzählt sie kurze Geschichten. In 5 Jahren wird Kanozutsu eine fertig ausgebildete Geisha sein. Geisha bedeutet übersetzt so viel wie Person, die in der Kunst bewandert ist. Dazu gehört zum Beispiel auch die Kunst der Gesprächsführung und Gesang. Kanozutsu wird später in traditionellen Teehäusern arbeiten oder von wohlhabenden Kunden für Geschäftsbankette und Partys engagiert. Good. Über 1 Stunde braucht sie für ihr Make-up und um den Kimono anzulegen. Die Frisur ist noch aufwendiger. Wie oft machst du dir denn so eine Frisur? Maikos müssen ihre Frisur für eine Woche behalten. Wir gehen nur einmal in der Woche zu einem Friseur. Wenn ich schlafe, dann benutze ich ein besonders hohes Kissen, damit die Frisur nicht kaputt geht. Wenn du in dieser Zeit mit deinen Freundinnen ausgehst oder shoppen, hast du die Haare dann immer so? Ja, aber wir dürfen nicht überall hingehen, wenn wir unsere Haare so haben. Welche Orte sind dann verboten? Wir dürfen zum Beispiel nicht in Geschäfte oder zu McDonald's. Sobald eine Geisha heiratet, darf sie nicht mehr als Geisha arbeiten. Dann ist ihre Karriere vorbei. Davor verdient sie aber richtig gut. Ich frage mich, was ihr an diesem Job so gut gefällt. Ich mag es, Menschen zu unterhalten und sie glücklich zu machen. Das macht dann auch mich glücklich. Ich habe eine junge Frau kennengelernt, die für ihren zukünftigen Job brennt. Der Berufsstand hat ein Nachwuchsproblem. Immer weniger Japanerinnen möchten Geisha werden. Das kann ich mir vorstellen, leben die jungen Frauen doch irgendwie in einer längst vergangenen Zeit. So wirklich nah kam ich ihr nicht, aber das ist wahrscheinlich das, was den Mythos der Geisha aufrechterhält. Sie sind eben Künstlerinnen. In Japan soll es rund 100.000 Shinto-Schreine geben. Dieser ist einer der beliebtesten. Shinto wird oft als die japanische Urreligion bezeichnet. Dieser Schrein ist der Göttin des Reisanbaus geweiht. 4 Kilometer sind die Alleen Rotatori insgesamt lang. Das sind symbolische Eingänge in die Welt der Göttinnen und Götter. Wir machen einen kurzen Abstecher nach Osaka. Das hier ist übrigens auch ein Shinto-Schrein. Hätte ich auf den ersten Blick nicht gedacht. Osaka wirkt auf mich wie ein großer Jahrmarkt. Unbedingt bis in die Abendstunden bleiben. Dieser Turm war mal der höchste von ganz Asien.
Auch wenn wir nur wenig Zeit hatten, Osaka ist lebhaft, ein bisschen verrückt und macht einfach Spaß. Dieser kleine Freund hat sich nicht verlaufen, der ist hier zu Hause. Wir sind in Nara und diesen Ort machen nicht nur die Tempel besonders, sondern vor allem die Sika-Hirsche. Sie gelten als Götterboten. Joe lebt hier und kennt die Hirsche seit seiner Kindheit. Sind sie manchmal gefährlich? Ja, wenn sie hungrig sind, dann greifen sie auch manchmal die Kinder an. Ob sie gefährlich sind? Sie sind eben wilde Tiere. Sie sehen so niedlich aus, aber manchmal ändern sie ihr Verhalten. Okay. Ja. Wo ist der kleine Hund? Der hat sich gerade noch mal gerettet. Arigato. Okay, jetzt kommen sie alle. Jetzt müssen wir schnell gehen, Felix. Okay, let's go. Let's go. Sei vorsichtig. Diese Cracker sind das einzig erlaubte Futter. Und weil die Hirsche eben japanisch sind, beherrschen sie diese landestypische Höflichkeitsgeste. Okay, now he has to do the... Warum machen die das? Das ist einfach ihr Instinkt. Joe, can you take them? Joe, kannst du die bitte nehmen? Man sollte die Verbeugung nur nicht zu sehr einfordern. Pass auf! Joe hat uns auch einen besonderen Snack versprochen, dessen Herstellung ein echtes Schauspiel sei. Gedämpfter Klebreis ist die Grundlage für Mochi. Das sind japanische Reiskuchen. Japanischer Beifuß sorgt für die grüne Farbe. In den Reiskuchen ist eine süße Bohnenpaste. Die Mochi-Stampfer zeigen die traditionelle Zubereitung. Normalerweise übernimmt den Job mittlerweile eine Maschine. Hier sollen die Schnellsten des Landes arbeiten. Sind noch warm. They are still warm. Darf ich eins haben? Sehr gut. Magst du es? Diese Konsistenz kann man eigentlich gar nicht beschreiben. Die schmecken leicht süßlich. Das ist echt lecker. Das schmeckt oben wie Mehl. Und das schmeckt gar nicht so süß. Das ist nicht ganz so meins. Wir sind zurück in Kyoto. An einem der Top-Instagram-Spots. Dieser Bambuswald. Tagsüber komplett überlaufen. Wir haben den Tipp bekommen, einfach durchzufahren, um diesen Tempel anzuschauen. 8000 Steinbildnisse und Pagoden, die die Seelen von Menschen beherbergen, die ohne Verwandtschaft starben. Hier gibt es auch einen kleinen Bambuswald und den haben wir ganz für uns allein. Von der Arashiyama-Station geht es zurück ins Zentrum von Kyoto.
Aber hier verpassen wir gerne den Zug. Ein Fußonsen, also eine heiße Quelle direkt auf dem Bahnsteig. Wie grandios ist das bitte? Der Eintritt war in der Leihgebühr für unsere Fahrräder inbegriffen. Einen richtigen Onsen haben wir natürlich auch noch auf dem Reiseplan. Aber erstmal geht's zurück ins Zentrum. Zu einer traditionellen Teezeremonie. Im 12. Jahrhundert kam der grüne Tee aus China nach Japan. Miho wird mir zeigen, wie der Matcha kunstvoll zubereitet wird. Und sie wird mich noch mit einem Geständnis überraschen. Im 14. und 15. Jahrhundert wurde Japan eine große Handelsnation. Es wurden so viele ungewöhnliche Produkte nach Japan gebracht. Die Teezeremonie wurde zu einem geselligen Beisammensein, um die mitgebrachten Dinge vorzuführen. Das Tuch ist aus Seide und ich mache jetzt alles nochmal damit sauber. Natürlich sind die Utensilien eigentlich schon vorher sauber gewesen, aber man nimmt es hier ganz genau. Matcha ist ein zu Pulver gemahlener grüner Tee. Geschmacklich ist er leicht bitter. Daher wird das Teegebäck in einer japanischen Teezeremonie nicht zum, sondern vorm Tee gegessen. Leckerer, süßer Reiscracker. Nicht sehr viel Geschmack, aber süß. Miho wirkt auf mich bei allen Schritten sehr fokussiert. Jeder Handgriff sitzt. Während bei mir zu Hause der Teebeutel achtlos in der Teetasse landet, gibt es hier eine strenge Abfolge. So. Arigato. Stopp. Ups. Ich dachte, ich könnte es jetzt einfach trinken, aber natürlich geht das nicht, weil hier hat ja alles eine sehr speziell genau abgestimmte Reihenfolge. Kleiner kultureller Fauxpas. Ups. Nimm die Schale in deine rechte Hand und platziere sie auf der linken Handfläche. Die Drehung ist ein Akt reiner Höflichkeit. Oft sind die Teeschalen kunstvoll verziert und so dreht man die schöne Seite von sich weg, damit die anderen sie sehen können. Obwohl meine Tasse kein Bild hat, Regel ist Regel. Schmeckt es ein bisschen bitter? Ein bisschen bitter, aber nicht zu bitter. Die Teeschalen sind sehr wertvoll, daher werden sie in beiden Händen gehalten. Zum Glück erfahre ich erst nach der Teezeremonie, dass diese Tasse mehrere 100 € wert ist. Der letzte Schluck wird geschlürft, als Zeichen, dass der Tee geschmeckt hat. So? Ja, das war ein sehr guter Schlürfer. Und jetzt entlocke ich der Teezeremoniemeisterin noch ein Geheimnis. Was ist dein Lieblingsgetränk? Kakao. Trotzdem pflegt sie die alte Tradition. Und wer bei all den Regeln nicht weiter weiß, höflich verbeugen und ganz viel lächeln. Das ist hier immer gut. Unsere Reise führt uns in die Präfektur Wakayama. Koyasan ist das wohl bedeutendste Pilgerziel des Landes. Hier ist die letzte Ruhestätte von einem der größten buddhistischen Heiligen Japans. Kobodaishi, auch Kukai genannt. Kokan Nakamura ist hier Mönch und zeigt mir den Tempelkomplex. Koyasan ist die Wiege der Shingon-Schule, eine Ausrichtung des Buddhismus. Wir sind jetzt in der Pagode.
Jetzt lass uns das Weihrauchpulver Suko auftragen. Das reinigt deine Seele und deinen Körper. Nimm ein kleines bisschen in deine Handflächen und verteile es auf deinen ganzen Händen. Oh. Es riecht ganz schön stark. Nach Zimt und Nelken. Irgendjemand hat damit angefangen, die Münzen zum Stehen zu bringen. Und so fing es an, dass man sagte, dass ein Wunsch in Erfüllung geht, wenn du es schaffst, dass die Münze stehen bleibt. Das ist typisch für die Menschen in Japan. Irgendwer fängt damit an und die anderen machen es einfach nach. Hauptsache, es bringt Glück. Gut. Ja, thank you. Mal schauen, ob ich das hinkriege. Versuch's mal. Ja, gut. Gut. Im Shingon wird gelehrt, dass die Erweckung der eigenen Buddha-Natur nicht erst nach dem Tod, sondern schon zu Lebzeiten verwirklicht werden kann. Einen Einblick in die Praxis der Geistlichen kann man bei einer Tempelübernachtung bekommen. 117 Tempel gibt es in Koyasan und in rund 50 kann man übernachten. Was sagst du? Ich finde, die stehen dir. Sehen aus wie so Hausschuhe halt. In den Tempeln haben früher Pilger übernachtet. Heute stehen sie für alle offen und die Mönche sind auf die Einkünfte der Beherbergung angewiesen. Im Herbst ist hier Hochsaison und es waren nur noch 2 Zimmer verfügbar. Das hier ist meins. Wow. Was ist das hier? Wunderschön. Dankeschön. Hier schläft man typisch japanisch auf einem Futon auf einer Reismatte. So schick haben die Pilger früher sicher nicht übernachtet, sondern eher so wie Felix. Das ist mein kleines, bescheidenes Zimmer. Das ist viertelmal so groß wie deins, aber es ist alles da. Ein Bett, eine Heizung. Das Bad ist allerdings ein Gemeinschaftsbad auf dem Flur und auch die Ausstattung ist nun ja anders. So, ich muss nochmal anmerken, dass ich vergleiche das gleich, diese Matratze, wie dick die ist. Na, hier. Und dann mache ich jetzt einen Schnitt. Dann gibt es jetzt hier meine Matratze zu sehen. Die Matratze ist, glaube ich, ein bisschen übertrieben. Das ist halt so eine Decke, ne? Und Nina meinte, das ist gleich. Na gut. Okay. Am späten Nachmittag gibt es eine Meditationsstunde. Für uns nimmt sich Mönch Shokai schon vorher Zeit, damit wir mit den Dreharbeiten andere nicht stören. Der Zweck dieser Meditation ist es, eins zu werden mit dem kosmischen Buddha Dainchi Nuorai. Stillsitzen, nicht so mein Ding. Ich soll innerlich von 1 bis 10 zählen, um in die Meditation reinzukommen. Und das für 40 Minuten. Ich glaube, ich schaffe 40 Minuten einfach nicht. Ich werde auch so schrecklich müde dabei. Du hast gerade mal 1 Minute geschafft. Das stimmt überhaupt nicht. Das waren mindestens 10. Das waren maximal 2,5, wirklich. Ich merke die ganze Zeit, bis mir der Rücken wehtut, dass mir meine Hose kneift, dass ich total müde werde. Meditation ist schwer für mich.
Alles eine Sache der Übung. Ich höre halt auch jedes Geräusch, egal was. Es bringt mich total raus. Ich bin noch nicht in meiner Achtsamkeit. Du sagst, du bist müde geworden. Aber wenn du deine Atmung kontrollierst und dich selbst beruhigst, dann wirst du eben einfach etwas schläfrig. Es ist nichts Schlimmes. Denn wenn du schläfrig wirst, beweist das, dass du durch die Meditation ruhig wirst. Arigato. Arigatou gozaimashita. Da wir im Tempel übernachten, dürfen wir das Abendessen im Yukata, eine Art Bademantel, einnehmen. Heimelig. Das Tempelessen ist rein vegan. Auf Zwiebeln und Knoblauch wird verzichtet. Ich hatte was ganz anderes erwartet, aber nicht so fein angerichtetes Essen. Also die Suppe ist schon mal lecker. Als Zeichen, dass es mir schmeckt, muss ich schlürfen, ne? Am nächsten Morgen um kurz vor 6, Morgenzeremonie im Tempel. Hast du gut geschlafen? Geht so. Ich bin ungefähr 3-mal aufgewacht. Meine Decke, die unter mir lag, die war so dünn. Wie ein Teppich. Ein Teppich ist dicker. Aber die war viel zu kurz. Das heißt, meine Füße lagen die ganze Zeit im Kalten. Und die Krönung ist eigentlich, was ich hier niemals erwartet hätte, dass jemand vor meinem Raum die Schuhe tauscht. Jemand hat meine Schuhe getauscht. Jetzt muss ich mit den Mini-Damen-Sandalen rumlaufen. Chanting, das ist das Singen von religiösen Liedern oder Mantras. Ich finde, wenn die so chanten, wird man total ruhig. Das war ein schöner Start in den Tag. Die Übernachtung im Tempel war ein Erlebnis. Und wer nach Koyasan kommt, sollte auch unbedingt auf den Oko-no-in. Das ist der größte Friedhof Japans mit 200.000 Grabstätten. Jeden Morgen, egal ob es regnet oder schneit, opfern die Mönche Lebensmittel in dieser Truhe. Für Kukai, den Begründer des Shingon-Glaubens, der hier für eine ewige Meditation in eine Krypta gegangen ist. Dort dürfen wir nicht filmen. Wir sind wieder mit Mönch Kokan Nakamura unterwegs. Okay, Felix, jetzt kommt was ich auf einem Friedhof etwas seltsam finde. Warum gibt es hier einen Panasonic-Grabstein? Dieser Grabstein von Panasonic wurde errichtet, um die Seele des Gründers von Panasonic, Konosuke Matsushita, zu beherbergen, der auch eine Verbindung zu einem der Tempel hier in Koyasan hatte. Und auch um die Seelen der Arbeiter zu beherbergen, die für Panasonic gearbeitet und ihren Beitrag geleistet haben. Von der Nähe des heiligen Kukai wollen wohl auch die ganz Großen profitieren. Ob das dem starken Glauben oder Marketingzwecken geschuldet ist, das können wohl nur sie selbst beantworten. Hier gibt es auch ein Grabmal für Tiere, die bei Tierversuchen ums Leben gekommen sind. Wir fahren nach Katsura. Die vulkanischen Aktivitäten bescheren Japan unzählige heiße Quellen. Die werden hier Onsen genannt. Wie bereit bist du für den Onsen? Ich freue mich. Das wird schön warm. Es riecht ein bisschen muffig, aber es soll ja auch heilsam sein. Und du?
Ich bin ja nicht so ein Fan von den heißen Temperaturen. Mimimi. Andere machen hier Wellnessurlaub. Und zwar streng nach Geschlechtern getrennt. Badeklamotten sind im Onsen verboten. Tattoos meistens auch. Die werden in Japan nämlich mit der Mafia assoziiert. Vor dem Baden muss man sich waschen. Ich glaube, die Nina muss jetzt ohne mich weitermachen. Sorry Felix, du musst alleine weiterreisen. Ich bleib leider hier. Wir sind natürlich nicht geblieben, denn wir wollen noch die moderne Seite Tokios kennenlernen. Digitale Kunst, wie ich sie noch nie gesehen habe. Gemeinsam mit Takashi dürfen wir vor der Öffnungszeit ins Museum Teamlab Planets. Warum muss ich meine Socken ausziehen? Das ist Teil unseres Konzepts. So versuchen wir, dass die Menschen unsere Kunst körperlich erleben können. Und so warte ich durch ein Becken mit schwimmenden Kois. Die sich bei Berührung in Blumen verwandeln. Alles projiziert. Ja, let's go. Teamlab, das ist ein internationales Kollektiv aus den Bereichen Kunst, Programmierung, Architektur, Animation und vielen anderen Fachbereichen. Ein Museum, in dem ich mir nicht verkneifen muss, was ich oft gerne tun würde, die Kunst anfassen. Also zum Beispiel so wie hier. Und wir können mit dem Licht und den Tönen kommunizieren. $13.000 hängende echte Orchideen bilden diese Installation. Ich nehme dich mit in mein Wohnzimmer. Die Orchideen reagieren auf Bewegungen. Es werden also immer wieder neue Räume geschaffen. Gehst du noch gerne in normale Museen, wo es nur Gemälde und Skulpturen zu sehen gibt, die sich nicht bewegen und die du nicht anfassen kannst? Ja, natürlich. Ich mag jede Art von Kreativität. Ich respektiere sie. Ich gehe gerne in Museen. Wir benutzen einfach unterschiedliche Werkzeuge und Materialien und interessieren uns dafür, wie die Menschen die Welt begreifen. Seit 2001 ist das Kollektiv tätig. Die Leute fingen an, uns zu unterstützen und uns wie Künstler zu behandeln. Aber ich muss sagen, eher in den asiatischen und europäischen Ländern. In Japan behandeln uns die Leute nicht wie Künstler. Warum ist das so? Ich weiß es nicht. Bitte fordere sie auf, es zu tun. Um die digitale Kunst zu erfahren, reicht übrigens bald eine Reise nach Hamburg. Dort wird das nächste Teamlab-Museum eröffnen. Hier in Tokio begann und endet unsere Reise durch dieses Land, in dem es so unglaublich viel zu entdecken gibt. Und jetzt ist es auch an der Zeit, meinen Wunsch, den ich am Katzentempel hinterlassen habe, zu verraten. Ich möchte definitiv wiederkommen. Ach ja, und wer noch zweifelt, spätestens die mitdenkenden japanischen Toiletten sollten überzeugen. Die Klobrillen sind sogar beheizt.